Willkommen zurück zu einem neuen Rage & PC Sharp Tutorial. Heute zeige ich euch, wie ihr eine Custom DLC List bei euch auf dem Server einbauen könnt, sodass ihr zum Beispiel DLCs von GTA 5 deaktivieren könnt oder auch die Reihenfolge eurer eigenen DLCs verwalten könnt, wenn ihr zum Beispiel wollt, dass DLC A früher als DLC B geladen wird. Wenn ihr keine weiteren Videos mehr verpassen wollt, lasst gerne Like und ein Abo da und alles Wichtige, was wir in dieser Tutorial-Reihe benutzen, steht auch unten in der Videobeschreibung. Wir brauchen dafür einmal einen Rage & PC Server und einmal OpenEV. Ich packe euch unten den Link zu der Offline-Installation von GTA 5 Mods rein. Wenn ihr das installiert habt, einmal direkt öffnen. OpenEV. Und die GTA 5 Windows-Version starten. Denn wir müssen jetzt gleich einmal bei uns rein navigieren und uns die Standard-DLC-List von GTA 5 extrahieren. Das müsst ihr auch bei jedem Update von GTA 5 erneut machen, da sich dort die Sachen ändern. Und dann können wir die später als XML-Datei auf unserem Server spielen und eventuell besondere Inhalte löschen oder selber hinzufügen. So, nachdem wir den Ordner geöffnet haben, gehen wir hier in den Ordner Update rein. Update RPF, Common Data und hier unten ist dann die DLC-Liste, die wir brauchen. Die können wir einmal öffnen und kopieren uns mit STRG A hier alles raus. STRG A, STRG C. Hier sehen wir die DLC-Files, die geladen werden. Wir öffnen unseren Serverordner und navigieren nach Client Packages, Game Resources. Wenn die Ordner bei euch nicht existieren, könnt ihr die gerne erstellen. Hier erstellen wir einen neuen Ordner, den nennen wir X64. In dem X64 Ordner erstellen wir einen weiteren neuen Ordner, den nennen wir DLC Packs. Ganz wichtig, auf Groß- und Kleinschreibung achten. Und in diesem DLC Packs Ordner erstellen wir eine neue Datei, die nennen wir DLCList.xml. Alles klein geschrieben und die öffnen wir mit zum Beispiel einem Editor VS Code und hier kopieren wir uns die DLC-List rein. Oh, bei mir hat er nur ein Feld kopiert, dann kopieren wir uns das nochmal. STRG A, STRG C, STRG V. Hier ist dann unsere Custom DLC-List aus GTA 5. Hier könnten wir zum Beispiel einfach DLC-Packs löschen. Sagen, ihr wollt, dass das neueste DLC-Pack nicht mitgeladen wird. Einfach rauslöschen, weil ihr zum Beispiel noch Zeit braucht, um eure Kleidung anzupassen. Beachtet bitte dann auch, dass die Features aus dem neuen DLC-Pack nicht mitgeladen werden, zum Beispiel Fahrzeuge. Und wenn ihr dann eure Kleidung dementsprechend angepasst habt, könnt ihr das wieder hinzufügen. Und ihr müsst natürlich auch eure eigenen DLCs hier hinzufügen. Einfach so ein neues Item-Block hier hinzufügen. Item. Und dann könnt ihr sagen DLC-Pack, bla bla. Und fügt dann eure eigenen DLC-Packs wie Fahrzeuge, MLOs, Kleidungsstücke hier hinzu. Ansonsten werden die nicht mitgeladen. Mehr gibt es nicht dazu zu sagen, außer dass es bei jedem Update passieren muss, da sich ja neue DLC-Packs hier hinzufügen, außer ihr wollt diese DLC-Packs nicht haben. Und das war ein kurz aber feines Tutorial zum Thema DLC-Packs. Wenn ihr Fragen oder Probleme habt, schaut gerne bei mir auf Discord vorbei. Und ansonsten lasst gerne einen Kommentar da. Und damit bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.